Ja, anlässlich des heutigen Dags, weil meine Kinder schon fleißig gemolt haben, „Das ist das Haus vom Nikolaus“, haben sie gefragt: „Papa, gibt's da noch mehr so Sprich, was man molen kann?“ Hab ich so: „Freilich, grad genug. Zum Beispiel, und jetzt kommst du.“ Und dann hab ich halt gemeint: „Das ist das Gras vom Osterhas.“ Ist jetzt nicht so anspruchsvoll. Dann nehmen wir: „Das ist der Thron vom Elton John.“ Ist jetzt auch nicht der Bringer. Dann nehmen wir: „Das ist das Kleid von Gina Wild.“ Ach, die hat doch gar nix so. „Das ist die Gurk von Mickey Rourke.“ Okay, nicht jugendfrei. Jetzt hab ich was. „Das ist der Zahn von Olli Kahn.“ Der geht, oder? Ah, den könnt's immer hernehmen. „Das ist der Strauch von Günther Jauch.“ Wer bessere Ideen hat, darf's mir gern schicken. Happy Nikolaus!